Hallo zusammen! Nachdem ich nun schon ein paar Videos von verschiedenen Grillstellen gemacht habe, möchte ich an dieser Stelle ein paar Gedanken hinzufügen. Warum mache ich diese Videos? Warum, in Gänsefüßchen, verrate ich diese Grillplätze? Ein Freund von mir war nämlich von dieser Idee überhaupt nicht begeistert, da er Bedenken hat, dass die Plätze dann irgendwann überfüllt sind, obgleich er selbst eher selten grillen geht. Naja, ganz nach dem Motto: „Nichts hergeben, was man selbst nur selten nutzt.“ Was ist meine Motivation, euch mit diesen Videos einige schöne Plätzchen aufzuzeigen? Dies alles werde ich euch noch gleich erklären. Lasst uns aber vorerst zunächst ein schönes Lagerfeuer machen, einen Kiefernadeltee genießen. Taucht mit mir zusammen in diese Atmosphäre ein. Es ist einfach wunderschön, in freier Natur an einem angenehm wärmenden Feuer eine gewisse Form von Freiheit zu genießen. Man muss so etwas auch nicht immer mit vielen anderen zusammen machen. Geht doch auch mal ganz alleine an einen schönen Grillplatz. Dort hat man Zeit, in Ruhe nachzudenken, Gedanken kommen und gehen lassen. Einfach mal raus aus diesem Alltagsstress, den mancher vielleicht haben mag. Schaut euch den Mond, die Sterne an. Und selbst wenn man nur mal 1 oder 2 Stunden Zeit hat, es lohnt sich in jedem Fall. Denn fragt mich nicht warum, aber irgendwie scheint die Zeit am Lagerfeuer langsamer zu vergehen. Zumindest, wenn man alleine ist. Man muss nicht unbedingt 10 Freunde um sich haben, die Steaks und die vielen Salate dabei haben, das ganze Geschirr, welches man herrichten und mitnehmen muss. Geht doch einfach mal mit so gut wie gar nichts dahin. Vielleicht nur mal einen Teebeutel, Wasser und Metallbecher mitnehmen und dann in aller Ruhe mit allen Genüssen sich einen Tee kochen. Vielleicht kann ich mit meinen Videos den einen oder anderen dazu motivieren, das auch mal zu machen. Es wird sich sicher lohnen. Man muss nicht immer 2 Wochen in Urlaub gehen oder ein ganzes Wochenende Wellness machen, um mal zu entspannen. Sicher, das eine schließt das andere ja nicht aus, aber ein paar schöne Stunden am Lagerfeuer kann einem unglaublich viel Entspannung geben. Mehr, als mancher, der das noch nie gemacht hat, glauben mag. Ich wünsche euch schon jetzt viel Freude, abenteuerliche Romantik und Entspannung. Bis bald!